Servus, grüezi und hallo und willkommen im Paradies. Insel Nummer 2? Manu? 2? 2, ja. Insel Nummer 2. Wir sind wieder da. Wir haben uns jetzt grad gedacht, wir nehmen einfach nochmal auf, es macht grad Spaß. Und ja, wir gehen auf Erkundungstour gleich dann. Legen wir wieder los? Genau. Drauf, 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 drauf. Ich sammel noch die Trockenziegel ein. Und erforsch das gleich mal. Schau mal, was kriegst. Oh, eine Schmelze. Oh, Manni. Oh, das reicht sogar. Ich brauch noch ein wenig einen Schrott und ein wenig einen Nagel. Kann ich das abbauen? Kann ich Holz abbauen mit meinem Haken? Nicht, gell? Nein, ich brauch. Na, aber ich hätt eine Axt. Hätten Sie so etwas? Ich baue grad noch ein bisschen Material ab. Metallerz ist hier noch. Weißt du, was das Schöne ist? Wir brauchen nicht einmal unseren Wurfanker auswerfen. Bleibt er da hängen? Das Floß hängt von alleine, ja. Kann man sich da drauf verlassen? Oh Gott, was tut denn der heilen? Oh Gott. High on Land. Ja, ja. Da, komm her. So, Bäume fällen. Machst denn du schon wieder kaputt? Ich führ schon wieder Krieg. Ja, er macht immer nur kaputt. Den ganzen Tag, ich mach das kaputt, ich mach das kaputt. Meister, wir sind getroffen. Mi Jung. Oh Gott, da ist Loot. Das ist natürlich viel wichtiger als mein Leben. Ja. Ich hab ihn getroffen. Hab ihn nochmal getroffen. Er hat den ewigen Kampf mit den Hai noch nicht verloren. Ne. Ah! Aber ich gleich. Komm, ich unterstütz dich. Okay, ich muss an Land, weil sonst tut's weh. Ein bisschen Leben regenerieren. Regeneraten. Und mal schnell zu der Bote laufen. Ich brauch was zu trinken. Was zu trinken? Hallo, wo ist der Boot? Wo ist denn mein tropischer Kreuzfahrtdampfer? I don't know. Mir hätten eigentlich auf See angeln könnt, dass wir en Haiköder bauen. Dann hätten wir nicht schon wieder schlachten müssen. Ist egal, wir brauchen nicht das Fleisch. Okay. Ich bin eine Tötungsmaschine. Das stimmt. Ich komme wieder. Keine Frage. Heute ist nicht alle Tage. Da, wo wir vorher auch schon waren. Er lässt sich grad nicht hitten. Hallo? Das hast du zerstört. Kann man nicht Flossen machen und dann schwimmt man schneller? Könnte sein. Ah, jetzt mein ich, ist aber schon hart am Limit. Ja. Da haben wir dir. Ah, verrückt ist das. Na komm. Schwimm wieder. Jetzt kann aber schon mal draufgehen, du. Dann hätten wir zumindest ein paar Minuten in Ruhe. Haut's nei! Der fühlt sich bestimmt voll gemobbt. Ja, ja. Oh, jetzt hat er mich aber erwischt. Dann braucht er eh nur noch einen Hit wahrscheinlich. Voll kann's nimmer sein. Oh Gott, ich bin fast tot. Ja. Ich hab mein Ding wieder zerstört. Mein Speer. This is Sparta! Das ist gut. So, abbauen. Ist jetzt tot? Ja. Hat er wirklich nur noch einen Hit braucht? Ja. Gut, dann tu ich einmal abbauen. Solange wir können. Genau. Was war das Wichtigste, mein Meister? Nimm, was du kriegen hast. Ist relativ egal. Schrott ist, glaub ich. Schrott, ja. Sand. Für was braucht man eigentlich Sand? Für die Lehmziegel. Ach, okay. Alter, jetzt hab ich gemeint, der Hai kommt auf mich zu wegen dir. Du wolltest mich schon hauen, gell? Mhm. Wär ich aber tot gewesen, das sag ich dir. Friendly Fire is ja aus. On. Aus. Wenn Friendly Fire aus is, kannst mich du hauen. Na, ich hab gemeint andersrum. Ah, Riesenmuschi. Muschel. Normalerweis, wenn Friendly Fire on is, dann kann er di hauen. Is aus, kann er di nit hauen. Ach so. Mhm. Ich kann nicht lesen. Ich kann nit schreiben. Oh lol. Ernsthaft? Dann kannst du gleich bei uns bleiben. Kannst nit lesen, kannst nit schreiben, kannst bei Faulix bleiben. Das stimmt. So. Also, abonnieren. Abo dalassen, mein Jung. Sofort. Nicht vergessen. Oh, da is noch Kupfer. Kupfererze. Kupfer. Ja. So viel Kupfererze, mein Junge. Und mein komischer Turmteil ist kaputt. Wer kennt's nicht? Unter Wasser bastelt man Plastikhaken. Gut. Ja, hab ich auch grad da. Gut. Das is ganz normale Wahnsinn. Mei, wer tut das nicht? Nein. Ich kann unter Wasser lauter Sachen basteln, dabei die Luft erhalt. Weißt du, was lustig wär? Wenn sich unser Floß weggepackt und davor fährt. Davor floßt. Davor floßt, ja. Weißt du schon, dass wir da überhaupt nichts dagegen tun können? Ja. Wir können ja, dann is Ende. Dann is Ende. Dann is Ende. Ja, ich glaub, mir kann man sterben. Warten wir dann wieder am Floß? Ich glaub schon. Ich glaub nicht. Ich bin mir auch nicht sicher, keine Ahnung. Eigentlich ist das geplant als Never-Die-Projekt. Ja, eigentlich schon. Aber sag niemals nie. Ich leb einfach auf Risiko und der Hai, der kann dich schnell einmal töten. Töten? Töten? Er hat töten gesagt. Mhm. Das hab ich abgebrochen. Ist mir jetzt auch schon zweimal passiert. Peinlich. Peinlich sowas. Ja, voll. Hallo. Ah, der Hai is wieder da. Günther. Der is vielleicht 2 Minuten weg. Nicht länger. 2 oder 3 Minuten hab ich jetzt mal gelesen. Hast du gelesen? Ja. Was kann man eigentlich mit den großen Muscheln da? Weißt du das? Mann, Hai, Alter. Kotz mich nicht so an. So alt is er nicht, der is ziemlich neu. So. Ja, es hilft eh nicht. Nehmen wir das mit. Hauen wir einen Schuh ein. Hauen wir einen Schuh ein? Ich hab wieder noch mal ein bisschen mehr Sand, ein bisschen Kupfer, ein bisschen Tisch da. Steine haben wir so viel, dass wir sau viel können damit. Für die Riesenmuscheln Kannst nicht lassen. auch. Bitte? Ich kann's nicht lassen. Er kann's nicht lassen. So. Steine zum Ich möchte auch gerne an die Kiste. Kannst ja. Können wir da noch so ein wenig einwerfen da? Erze. Wieder mal das. Die Baupläne braucht doch kein Mensch nimmer, oder? Ah, nein! Nicht den Plastikhaken über Bord werfen. Ich weiß nicht, ob wir die Pläne noch brauchen. Es kann schon sein, dass er vor mir heißt. Ja, okay. Pläne, null. Steht überall bereits erforscht. Ach so, na, dann brauchen wir's nicht mehr. Aber herstellen können wir's auch nicht. Ein bisschen rückenschonend. So, besser. Was können wir nicht herstellen? Und das ist erforscht, also wirf es über Bord. Tschüss. Tschüss. Manuel, jetzt wo ich seh's, du bist ein Mädchen, du hast ja Brüste. Wirklich? Cool. Ja, ich glaub schon. Oh, ich wollte schon immer ein Mädchen sein. Das war mir klar. Das war doch das. Ja, das ist ja das. Wo ist dein? Weg da. Sackgesicht. Oh, ich komm mit ihm raus. So, ich baue jetzt gleich noch einen Haiköder. Okay, nein. Kann er net bauen. Mir geht noch a Fisch aa do. Wow, ernsthaft. Okay. Ah, egal. Mir geht noch a Ton aa. Hey, ausgetrickst. Wen hast du ausgetrickst? Den guten Hai. Mister Hai. Alter, mir brauchen ma eigentlich nochmal en Haiköder. Ich arbeite dran. Is do noch so voll do? Ja. Ach, jetzt hör aber auf. Jo, ohne Scheiß. Ohne Flachs. Und weil wir's gut sein lassen für heute. Wieso? Ja, weiß ja ich nicht. Mann, ey. Hör aber auf. Ja. Ja, okay. Na, is eh okay, mir kriegen ja schon wieder Wellengang des Todes. Kannst schon a wenig umeinander schwimmen. Ah, a Fisch geht mir noch und dann glaub ich kein Hai. Na, wart, ich darf beide haben. Sagen mer's so, mir is wurscht, mir können aa erscht einmal wieder Ressourcen sammeln. Bei deinem Wellengang. Eigentlich egal. Jetzt geht mir wirklich noch die eine Fisch aa do, das gibt's ja gar nicht. Vogel! Ja, kein Speer. Vogel ist tot. Sehr schön. Ah, jetzt kann ich noch Federn erforschen, gell? Jo, ich wollt das Fleisch grad erforschen. Hähnchenfleisch kann man nicht erforschen. Federn kann man erforschen. Das stimmt. Pinsel und Hängematt. Hängematt. Ja, Hängematt. Ah, Hängematt. Ja, is sehr klar. Alle? Jetzt don't say you don't know the Hängematt. Oh je, oh je. Look at this pretty boy and he don't know the Hängematt. Brauchen wir en Haufen Federn und Nägel. Ah, das is nix. Ich brauch noch aber so a bestimmte Fischart und krieg's nicht. Ach so. Ja, so. Vielleicht, weil wir wahrscheinlich schon alle gegrillt haben. Ja, so viel Fische im Inventar. Nein, ich hab vier Fischarten im Inventar und es gibt fünf. Und die fünfte geht mir grad aa. Ach so. Schaut aus wie so a Blaubarschgruppe. Schon langsam wird's fei kritisch, du. Was dann? Platztechnisch. Ich weiß schon. Wir sollten schon wieder dran bauen. Können wir nicht a große Kiste bauen? Achso, du meinst jetzt von der. So. Ich hätt jetzt alles beieinander für en Haiköder. Ich hab en Haiköder. Das war jetzt gar nicht einmal so schlecht. Drop dann. Dann kannst du auswerfen, wie du willst. Ja. Was denn, wo? Da auf der. Hallo? Ja, han er schon. Achso. Oh Gott, ich hab mir gedacht, der Haiköder is jetzt über Bord gegangen. Na, na. Jupp, er hat ihn. Auf geht's. Noch einmal sammeln. Was? Haken reicht noch? Dann haben wir fast die ganze Folge auf der Insel verbrocht. Ja, das war das. Wie lang zipft denn der da jetzt umeinander mit seinen? Frag mich nicht. Ich habe keine Ahnung. Das weiß ich doch nicht. Ich bin doch auch kein Hai. Hai, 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 Hai. Space Taxi to the sky. Jetzt ist er noch beschäftigt. Wir bauen. Ja, schon wieder kein Plastikhaken mehr. Bauen ab, wir bauen ab. So. So eine Plastikverschwendung hier mit dem Plastikhaken. Ne? Ist dir du lang aufregen. Rüffi. Das, wenn die Greta sehen würde. Ton? Können wir damit was bauen? Lehmziegel. Ja. Genauso wie mit dem Sand. Und was da mit den verdammten Lehmziegeln? Schmelzebau. Und was da mit der Schmelze? Eisen mache. Der Fischi ist fertig mit seiner Tour. Ich wollt grad sagen, er hat gefuttert. Aber kann ich dann mit den super tollen Ziegel irgendwas erreichen, was ich vorher nicht gekannt hab? Schmelze mache, wo du Metall mache kannst. Ach, und mit Metall kann man dann eine Rüstung bauen, kann ich Hai bekämpfen, richtig? So ungefähr, ja. Nein, kann ich nicht. Ich weiß schon, dass es nicht geht. Leider. Ich hab keine Ahnung. Ich trau deim Spiel alles zu. Also, weil meine Hansa nicht. I don't know. Und kannst mir du den Heuer ein wenig vom Hals halten? Ja. Oh, voll erwischt. Oh, mir. Ich muss gehen. Ich muss gehen, weil sonst bin ich hie. Ja, dann geh ein wenig in Deckung. Komm, hau mer ab. Hau mer en Kohl nei. Ja. Ich darf mir irgendwann wünschen, dass... Hoppala, hallo. Hoppa. Dass mer, oh, Scharniere können mer bauen. Ich darf mir irgendwann wünschen, dass du am Festland bauen kannst. Irgendwie war das schon cool. Ach so. Also in Raft am Festland bauen. Das Zeug hättst du dafür. Ja. Mei, is ja eh noch Early Access, weißt schon, du weißt doch nicht, was Neues gibt. Ist immer Early Access. Ja, freilich. Hab ich gar nicht gewusst. Also, ich weiß jetzt nicht, ob's Early Access is, aber es kommen immer noch neue Kapitel. Ja, das ist bekannt, aber ob's Early Access ist, war ich mir jetzt gar nicht sicher. Ja, da bin ich mir jetzt auch nicht so sicher. Oh, so, Flasche. Leere Flasche. Endlich. Mehr Glucki Glucki. Brauchen wir aber Kletterpflanzenglibber. Und dafür brauch ich Holz. Nein, jetzt können wir nimmer bauen. Was? Ein Kletterpflanzenglibber. Dann hab ich alles so gebaut. Ach so? Also wenn's einmal wäre, müssen wir aufrüsten, ich glaub nicht, oder? Bitte, was müssen wir? Aufrüsten. Hast du vier Planken? Vier? Da, nimm. Oder ein bisschen mehr. So, weg von der Insel, wir brauchen wieder Material. Dringend. Das ist korrekt. Sehr dringend. Also Planken sind jetzt schon Mangelware. Fast nix mehr. So, den ganzen Seetang, den schmelz ich gleich ein. Seetang. Wir haben ungefähr 30 Eisen, 15 Kupfer. Also das läuft. Metal-Eisen. Ah, übrigens noch Vorschlag an Community, wenn enk noch Multiplayer- oder Koop-Projekte einfallen, die wo enk Spaß machen dann, oder grundsätzlich Spiele einfallen, die wo noch Koop warten, die wo wir vielleicht überhaupt nicht auf dem Schirm haben, schreibt es einfach rein. Gern, gern her damit. Für Koop haben wir immer offen. Ah. Hauptsache, es macht Laune. So, Planke platzieren. Du sammelst die recht fleißig, so Ja, ja. Und ich schwimme den Sonnenaufgang entgegen. Und dem Hai. Gut, dass wir mittlerweile so viel Material haben. Übrigens, Sonnenaufgang. Weißt du, was das heißt? Ja. Oh, stimmt. Sonnenaufgang heißt meistens, dass 20 Minuten um sind. Ja, nicht ganz. Bis dass wir wieder fertig haben mit unserer Verabschiedung, haben 20 Minuten um. Ja, okay, Entschuldigung. Mein Gott. So. Die restlichen Sachen noch ein wenig rausfischen. Nicht, dass heißt, wir waren unproduktiv. Ich mach mir jetzt noch so eine Flasche. Flaschenkind. So. So, wollen wir noch auf die Insel zusteuern? Weiß auch nicht. Können wir. Nehmen wir mit. Ein Anker, da braucht man Metallbarren. Ja, können wir mitnehmen. Aber ich darf trotzdem sagen, das machen wir dann beim nächsten Mal. Ja, wart, lass mich die zwei da noch hin. Ich hol noch kurz die. Achso. Okay. Egal. So, Kinners. So. Richtung Insel einschlagen. So. Schaut doch gut aus. Bin auch da. So. Dann war's das. So, mi Jung. Für heute. Mal wieder Raft. Und jetzt geht's los. Jersdorf. Ich hab noch erforscht. Du Sau. Okay, das war's jetzt wirklich. Also, ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoff, es hat euch wieder mal gefallen. Liken net vergessen. Das hilft uns eigentlich relativ viel. Jupp. Genau. Dann weiß ich noch net, wann wir uns wiedersehen, aber bestimmt in nächster Zeit. Gerne auch die anderen Projekte auschecken. Und wir sehen uns. Bis zum nächsten Mal. Tschüssi. Arrivederci und ciao, ciao.